Friseur ist nächste Woche, Onkel. Bei Istanbul Market Lear, ja. Kaufimpulse gehabt, ja. Schöne Kaufimpulse, schöne Sachen probiert, nette Verkäufer. Alle haben gequietscht und gelacht. Also ich habe gelacht und gequietscht. Die anderen, manche haben geguckt, aber ich hatte nur Augen für mich. Und die Produkte natürlich, was denn sonst? Schönen Samstag. Für alle Unrasierten und Bartfreunde, was denn sonst?